Auch noch da von Eva K. Kühn Mein Körper bringt sich in Erinnerung. Hallo, sagt er zu mir, nur falls du es vergessen hast, ich bin auch noch da. Meine Lungen verlangen noch nach Luft, mein Blut will noch wallen, mein Herz pochen, und ich möchte mal wieder Hunger haben und Durst und schwitzen und lachen aus ganzer Seele. So sagt mein Körper zu mir, Schreibtischhockerin, nach den ersten paar Wanderschritten.